Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Und somit grüß dich zurück zu The Long Dark im Überlebensmodus hier in Staffel 5. Ich nenn's noch immer Staffel 5, aber sei es drum. Wie ihr sehen könnt, ich hab hier bereits ein bisschen ausgeräumt. Hab alles ein wenig zu Holz verarbeitet. Ich wollte jetzt, das können wir noch mitnehmen, genügend tragen können wir ja. Die drei lassen wir, na, die nehmen wir mit. Ist doch wurscht. So. Wir lassen das alles jetzt mal hier so weit. Das Mehl lassen wir auch hier, sei's drum. Die Behälter lassen wir hier. Da ist ein bisschen ein Klumpert herinnen, das brauchen wir alles nicht. Und das hier wird auch wieder nur eine klitzekleine Aufnahme mit einer kleinen Pause dazwischen. Und ich wollt einfach weitermachen ein bisschen. Ja, genau. Hier bleiben wir jetzt noch eine Nacht. Wart a bissel. Wart a bissel. Nee, wir hätten eigentlich noch ein bisschen Zeit. Wart a bissel. Trink mal ein bisschen. Jetzt muss ich schnell was üben. Ging das? Das muss ich. Ah. Und runternehmen kann ich so. Okay. Wir beladen die Gute hier nochmal. Wie du siehst, ich habe ein bisschen was eingeräumt. Aus Gründen. Das nehmen wir jetzt alles mit rüber in die Hütte. Und ich möchte mich auch ein bisschen auf die Ankunft des Pumas vorbereiten. Ich meine, er ist zwar schon gespawnt hier auf der Karte, allerdings, es wird sicher nicht lange dauern, bis er aktiv wird in unsere Richtung. Ja. Ach, ist das. Komm. Ach, das ist so bescheuert. Ja. Mensch, das ist. Ich meine, ein bisschen doof ist das ja schon gemacht. Geh, so eine Rotze. Ich mein, schön, dass diese Mechanik gibt, aber, und jetzt kann sie nicht mehr gehen, gell? Wie kann ich die jetzt aufnehmen? Nehmen. Boah, ist das bescheuert. Wenn ich jetzt wegen der Scheißstange draufgehe, krieg ich einen Anfall. Wart a bissel. Toll, danke, Spiel. Du Arschloch. Wo war denn die jetzt? Hier. So ein Scheiß. Hier haben wir auch nicht mehr viel. Wo haben wir denn noch ein bisschen mehr Gewicht? Also ich habe nur fast nur mehr so Kleinzeug im Gebälk. Hier. So. Ja, sorry für meinen kleinen Wutanfall, aber irgendwie, weiß nicht, das sind so Sachen, weiß ich nicht. Na toll. Und jetzt kommt der Nebel. Egal. Ja, wir rauschen nun zur Hütte und werden uns mal mit einer anderen Mechanik befassen, und zwar dem Angeln. Ich hab so Bock drauf. Wart a bissel. Ach so, geht nicht. Sodale. Ja, schauen wir, dass wir bis zum Sonnenuntergang beim Haus sind vom Rätselsee. Genau. Weil dann können wir nämlich die Tasche oder dieses Ding hier, diese Stangenschleife, die können wir dann vorm Haus liegen lassen, weißt? Hä? Ach so, hier entlang. Fehlt ja eigentlich nur mehr ein Bob zum Bobfahren. Naja. Okay. Ja, falls wir einem Wolf oder so begegnen, weißt? So. Weil Vaughns Gewehr haben wir ja schon mittlerweile dabei, was ja was Positives ist. Was ist hier alles? Nichts. Ein bisschen ungewohnt das Ganze mit dieser Stangenschleife im Hintergrund. Aber Wursti Pursti. Oh. Nehmen wir mit. Ich komm mir vor wie ein Schwertransport. Dann möchte ich in Kürze die zwei Handschuhe reparieren, die ich dabei hab. Da brauchen wir das Leder dazu. Und dann schauen wir mal, vielleicht können wir unsere Rüstung noch ein, ich nenn's jetzt mal Rüstung, bisschen aus- oder bisschen verbessern. Das wäre natürlich nicht uninteressant. Mal schauen. Den Wolf möchte ich mir jetzt nicht schnappen. Im Endeffekt, wir werden ihn nur erschießen. Scheiße. Egal. Lass ma derweil. Ich möchte jetzt zuerst ein bisschen umräumen. BZW, jetzt schauen wir mal, dass wir zur Hütte kommen. Zur Hütte am See. Wenn das Wetter passt, rauf auf den, also na, auf den einen Turm waren wir schon oben. Ja, ich brauch unbedingt eine Karte. Ich muss mir unbedingt Druckerpatronen kaufen und die Karte ausdrucken für den Rätselsee. Ich hab null Ahnung, wo was ist. Ehrlich gesagt. Naja, ich könnte das Ganze durch den Story-Modus kennenlernen. Na, schauen wir mal. Zwecks Holz und et cetera machen wir eine eigene Tour in Kürze. Muss nur schauen, wo sich der Puma gerade befindet. Hier haben wir noch genügend Holz. Okay, mit der Stangenschleife gehen wir gleich hierher. Da, an der Hintertür. Genau so ungefähr hätte ich mir das nicht vorgestellt. Ja, das reicht schon. Wie schaut's aus mit dem Gewicht bei uns? 28 Kilo. Das ist im doch spektakulär nicht übertriebenen Bereich. Wo ist er denn, der Puma? Oh je. Ja, es wird nicht mehr lange dauern. Bis sich unsere Wege kreuzen. Nö, hier haben wir nichts. Was ist hier? Kann man den? Das dauert eine Stunde. Nö, das riskier ich jetzt nicht, aber gut zu wissen. Nö. Die möchte ich noch reparieren. Wir sind jetzt hier. Warte ein bissel. Okay, hab ich nicht dabei. Ah, ich hab nicht mal eine Kohle dabei zum Kartieren. Scheiße. Gut. Wir beladen die Gute jetzt schnell. Einmal oder zweimal. Wir werden eh eine zweite. Okay. Wir brauchen eh später mal eine zweite Stangenschleife. 91 %. Kann sie noch gehen? Ja. Bisschen was können wir ihr ja zutrauen, hoffe ich halt. Essen nehmen wir noch mit. Hier rein. Weil eine Werkbank haben wir hier ja, glaube ich. Ja, genau. Frischer Wolfspelz. Scheiße, brauchen die lang. Die Därme, Salz, Tee haben wir genug. Was haben wir hier alles herin gehabt? Boah. So, jetzt habe ich mir gedacht, wir reparieren mal diese hier, reparieren. Gescheitert. Arsch mit Ohrwascheln. Gut. Birkenrinde. Gewehrhülse. Genau, da habe ich ja alles so ein bisschen zusammengeschissen. Na gut. Was war hier nochmal herinnen? Die Grütze. Da war auch Grütze herinnen. Hier ist leer und hier war auch Grütze drin. Gut. Das ist ja ein richtiges Grützen-Let's Play, genau. Na ja, gut. Aber werden wir ein bisschen brauchen, bis die Axt wieder. Ich weiß, dass wir aber noch andere Äxte gehabt haben. Wo haben wir die hingelegt? Super toll. Mal keine Lichtquelle. Okay. Ja gut. Sei's drum. Hier ist der Schlafsack. Gut zu wissen. Schießanleitung für das Grenzland. Temperatur ist ja eigentlich eh ganz gut. Das Einzige, was ich jetzt mal ablege, ist das viele Holz. Das wiegt alles nichts, aber hier wiegt einiges. Ah, zu wissen. Die Wildnisküche, dann die Bücher können wir noch ablegen. Das möchte ich in der Früh machen. Das können wir noch ablegen. Legen wir hier dazu. Dann. Die wiegen 1 Kilo, die legen wir derweil ab. Die Bücher, hab ich gesagt, möchte ich ablegen, so. Und da das Holz, das ist auch so schwer. Die Kohle. Die fünf Rinden. Habe ich noch irgendwas eingesteckt, was mir ein bisschen... Okay. Lackporling-Tee. Muss ich nur schauen. Ein natürlicher Tee, der aus zubereiteter Birkenrinde gekocht wird. Trinke ihn, um deinen Zustand wiederherzustellen. Ja, trink den mal, als er kalt, der is auch Wurst. Wursti Dursti. Genau. Und jetzt legst dich mal hin, 12 Stunden. Was war denn hier herin? Hier war auch nichts drin. Sag, wir haben kein Essen mehr. Scheiße. Kräutertee haben wir noch. Gut, wir brauchen Fische dringendst. Machen wir mal 12 Stunden. Warten wir mal 2 oder 3 Stunden, auch wurscht. Perfekt. Okay. So, Waldholz, Tannenholz, das nehmen wir mit. Birkenschößling. Aufheben. Was habe ich denn jetzt alles eingesteckt? Gut. Oh, habe ich zwei eingesteckt. Auch gut. Hat sie jetzt... Jetzt sag aber nicht, dass sie die einen ausgezogen hat. Nö. Die sollst du ablegen. Die legst hierher. Wildnisküche. Was war denn das? Schießanleitung fürs Grenzland. Wildnisküche. Kleinwaffenhandbuch. Das nimmst mit. Zwei oder drei Kohlen. Angelzeug, das. Dosenöffner. Die recycelte Dose. Feuerstahl. Ah, hier ist eine gute. Legen wir die derweil zurück rein. Scheiße, ich weiß nicht, was ich Angelköder nehmen soll. Hab ich sowas überhaupt? Nee. Das ist nun natürlich eine bescheuerte Geschichte. Weißt was? Sei es drum, dann nimmst mal das mit. Was war hier herin? Nichts. Hier ist leer. Da stecken wir uns eines ein. Ich weiß zwar nicht, was ich diesen Stein hier hab. Magnesiumfackel. Ja. Schauen wir mal raus. Ich überleg nur gerade, welche von den Hütten. Ja, ein bissel was haben wir drinnen. Alle umlagern. Die hat sie an. Und hier hab ich die Kohle. Gut. Da. Alter, einen Wendekreis hast du ja hier wie bei einem LKW, ehrlich. So, warte mal. Leg die mal ab. Wo ist der Puma unterwegs? Ja, dem sein Revier wird auch immer größer. Ich möchte aber diese eine Hütte mit der Tür haben. Wenn ich jetzt nur wüsste, welche das war. Ich glaub, die untere, die hier. Okay. Hier waren wir schon. So wollen wir's machen. Wir werden uns diese Hütte dort aussuchen. Die hat nämlich eine Tür. Ich hoffe, dass das Eis relativ stabil bleibt. Ah ja, sieht gut aus. Genau so wollte ich das. So. Dauert 45 Minuten. Das ist nicht einmal wenig. Was ist denn eigentlich? Na wurscht. Da haben wir schon reingeschaut in den, na, wie heißt's? In den Rucksack. Gut, sollen wir mal kochen. Da, gib mal her. Kann man hier schlafen? Normal schon, oder? Ja, ich glaube, wir werden uns hier derweil einrichten. Einfacher Angelköder. Shit. Habe ich nichts dabei? Angelköder, probieren wir mal den hier. Ach so, brauche mal was zu essen. Oder wenigstens mal was zu trinken. Ach ja, das wird noch lustig. Nur die Frage, lustig oder frustig? Das ist immer ein Unterschied. So. Platzieren wie Placebo. Bitteschön. Garn. Na, jetzt tu mal das weg. Trinken. Ich hau hier noch mal ein Altholz dazu und eine Fackel nehmen wir uns. Brauchen wir ja auch wieder. Fackel nehmen. Angelausrüstung herstellen. Hä? Kapier ich jetzt nicht ganz. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I